bald ist Weihnachten. Habt ihr schon Geschenke für eure Eltern und Geschwister? Nein, da ist ja noch ein bisschen Zeit. Aber ich habe noch kein Gedicht für den Weihnachtsmann. Na, dann kann dir geholfen werden. Frohes Fest, Plätzchenduft zieht durch das Haus. Versperrt sind manche Schränke. Es weihnachtet, man kennt sich aus und wohl sortiert sind die Geschenke. Man freut sich auf das Kinderlachen und auf ein paar Tage ruhig und still. Andern mal eine Freude machen, das ist es, was man will. Weihnachtskarten trudeln ein, von allen Ecken und Kanten. Die meisten sind so, so soll es sein, von den Lieben und Verwandten. Wenn es Winter wird, von Christian Morgenstern. Der See hat eine Haut bekommen, sodass man fast drauf gehen kann. Und kommt ein großer Fisch geschwommen, so stößt er mit der Nase an. Und nimmst du einen Kieselstein und wirfst ihn drauf, so macht es klirr. Und titscher, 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 dürr. Heißer, du lustiger Kieselstein. Er zwitschert wie ein Vögelein und tut, als wie ein Schwäblein fliegen. Doch endlich bleibt mein Kieselstein ganz weit auf dem See draußen liegen. Da kommen die Fische haufenweis und schauen durch das klare Fenster von Eis und denken, der Stein wäre etwas zum Essen. Doch so sehr sie die Nase ans Eis auch pressen, das Eis ist zu dick, das Eis ist zu alt, sie machen sich nur die Nasen kalt. Aber bald werden wir selbst auf eigenen Sohlen hinausgehen können und den Stein wiederholen. Wieder die Weihnachtskerzen von Gustav Falke. Nun leuchten wieder die Weihnachtskerzen und wecken Freude in allen Herzen. Ihr lieben Eltern in diesen Tagen, was sollen wir singen, was sollen wir sagen? Wir wünschen euch zum heiligen Feste vom Schönen das Schönste, vom Guten das Beste und wollen euch danken für alle Gaben und wollen euch immer noch lieber haben. Winterfreund, es schneit, hurra, es schneit, Schneeflocken weit und breit, ein lustiges Gewimmel kommt aus dem grauen Himmel. Was ist das für ein Leben? Sie tanzen und sie schweben, sie jagen sich und fliegen, der Wind bläst vor Vergnügen. Und nach der langen Reise, da setzen sie sich leise, aufs Dach und auf die Straße und frech dir auf die Nase. Ach, jetzt fällt mir noch selbst eins ein. Glücklich, glücklich, wer die wunderbare Zeit versteht, wer im Werden seines Lichtes geht. Glücklich wäre auch mal ein Licht verloren, denn nur aus der Finsternis wird neu geboren.